Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von der Schatzsuche auf meinem Kanal Sondel die Waldfee. Mein Name ist Flo. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Wir haben jetzt endlich ein Feld frei hier und ich bin wieder auf der Suche mit dem Expedius 2 von abenteuer-schatzsuche.de. Wenn ihr was für die Schatzsuche braucht, dann seid ihr da genau richtig beim Ausrüster meines Vertrauens. Ja, wir legen jetzt auf jeden Fall gleich mal los. Wir haben hier noch so Stoppeln, die sind so 10-15 cm hoch. Deshalb versuche ich heute mal im Relikte-Programm zu suchen. Das ist ja ein offenes Programm, was auch dementsprechend eine hohe Tiefenleistung hat, um das so ein bisschen auszugleichen. Und vielleicht finden wir ja auch die eine oder andere Kanonenkugel mal wieder. Die letzte ist ja schon eine Weile her. Also es bleibt spannend, bleibt auf jeden Fall dran. Wir starten mit einem neuen Intro. Schaut euch das auch gerne an und dann legen wir los mit dem ersten Signal. Hier haben wir jetzt den ersten interessanten Eisenfund gemacht. So ein paar Schrottteile habe ich schon gefunden. Und zwar ist es ein Teil von einem Reitsporn aus Eisen. In der Hälfte abgebrochen quasi. Der Sporn ist noch erhalten. Ein auf jeden Fall interessanter Fund. Messe ich mal ein für die Archäologie. Kommt dann in eine Fundtüte. '80er Signal. Oh, der Detektor dreht durch hier wegen der Stromleitung, aber man kann die guten Signale auf jeden Fall trotzdem raushören. Okay, wir haben es draußen. Mit Glück die erste Münze vielleicht. Nee. Oh. Okay. Aber es ist auf jeden Fall was mit Feuervergoldung. Aber was es mal war, ist schwierig zu sagen. Nicht weit entfernt haben wir einen 63er. Das ist ja auch ganz gerne mal Gold. Wird es wahrscheinlich nicht sein. Das wäre zu viel des Guten. Aber wir gucken mal. Ja, immer noch ein konstantes 63er. Okay, es ist die erste Plombe, eine Salzplombe. Gut, kann weiter so gehen auf jeden Fall mit schönen Relikten. 86er. Soll, glaube ich, gar nicht so tief liegen. Okay, wir haben es draußen. Oh. Ja, es ist die erste Münze, geil. Und zwar, was haben wir hier? Oh, ziemlich platt. Ich glaube eine Pfennigscheidemünze. Schade. Hinten sieht man noch schön das Herrschermonogramm, aber vorne ist sie so gut wie weg. So, nach Ewigkeiten mal wieder ein Nicht-Eisensignal. Ich grabe jetzt Eisen nicht mehr so viel. Ich habe jetzt schon eine gute Tüte voller Eisenschrott und das einzig Gute, was dabei war, war der Reitersporn. Hier habe ich jetzt ein 74er, 75er Signal. Ich bin jetzt schon wirklich einige Meter weg von der Hochspannung. Aber sie stört immer noch so leicht. Ich habe es in der Hand. Aber wo? Ah, hier. Oh, cool. Es ist ein großes Bleigeschoss mit 2 Ringen. Auf jeden Fall ein ganz interessanter Fund, den können wir uns auch gleich mal im Studio angucken.
Da wir stehen das erste Fundstück, was wir uns an diesem Suchtag gemeinsam hier im Studio anschauen wollen. Es handelt sich um ein Bleigeschoss, genauer gesagt um ein sogenanntes Minier-Geschoss. Und das ist ein Bleigeschoss-Typ, der 1846 vom französischen Offizier Claude Etienne Minier für Vorderlader entwickelt wurde. Ihr seht dort diese zwei Rillen, die wurden mit Fett abgedichtet. Und das war im Endeffekt eine ganz schöne Revolution damals im Bezug auf die Fernkampfwaffen. Denn davor gab es die Musketenkugeln für die Gewehre. Und die Musketenkugeln waren häufig kleiner als der Laufinnendurchmesser. Und da sind einige Druckgase dann, die beim Schuss entstehen, vorbeigegangen. Und das hat diesen Schuss sehr unpräzise gemacht. Deshalb standen die Gegner sich damals in diesen Linienformationen auch relativ dicht beieinander gegenüber. Denn ansonsten hätten die gar nichts mehr getroffen. Und mit diesem Geschosstyp und einem gezogenen Lauf war es auf einmal möglich, halt auch auf weitere Distanzen präzise Schüsse abzugeben. Also ein richtig interessantes Stück der Geschichte, was wir hier finden konnten. Und dann machen wir weiter mit den nächsten Funden. 71-72er Signal. Liegt, glaube ich, nicht allzu tief. Es könnte wieder was aus Blei sein. Okay, wir haben es auch schon draußen. Ja, es ist die nächste Bleiplombe. Es ist wieder eine Salzplombe. Zweite Salzplombe für heute. Mit Münzen bis jetzt noch ein bisschen mau. Okay, jetzt haben wir noch mal ein interessantes Signal. Ganz konstante 81. Hoffen wir mal, dass es eine Münze ist und kein Schrott. Wir haben es draußen. Nee, nee, es ist keine Münze. Ja, es ist ein Stück Schrott. Scheiße. Das nächste Signal. Schönes 73er. Wir haben es draußen. Oh, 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 ich sehe was Rundes. Oh, es ist eine Silbermünze. Oh, wie geil, ey. Ein Mariengroschen richtig geil erhalten. Mega geiler Fund, ey. Hammer. Gucken wir uns gleich im Studio an. So geil. Da konnten wir eine richtig geile Silbermünze nochmal finden. Es handelt sich um einen Mariengroschen aus dem Jahr 1804 unter dem Herrscher Karl Wilhelm Ferdinand. Geprägt wurde die Münze 1780 bis 1806. Ich drehe sie euch nochmal um. Hinten erkennen wir wieder schön das Welfische Ross. Und die Münze stammt aus Braunschweig-Wolfenbüttel. Ein richtig toll erhaltenes Stück, wie ich finde. Und dann habe ich einen Fund gemacht. Da bin ich mir nicht genau sicher, um was es sich dabei handelt. Da können wir zusammen nochmal rätseln. Schauen wir mal rein. Meine Lieben, ganz oberflächlich haben wir hier noch ein Signal. '72. Oh, super. Altes kleines Rohr oder so. Oh Mann. Komm, eine Sache muss noch gehen heute. Ich bin zwar schon echt kaputt, aber
Ich gebe noch nicht auf. Eine geile Münze haben wir schon. Mal gucken. Einen Knaller brauchen wir noch. 75er. Komm schon. Wir brauchen noch was Gutes. Ja, es ist auf jeden Fall was Gutes. Aber was ist es? Sieht aus wie so ein, fast wie so ein Gürtelhaken. Es könnte vielleicht sogar, ich weiß es nicht, könnte es ein Gürtelhaken sein oder irgendwie was vom Buch vielleicht. Können wir uns auch gleich mal angucken. Aber eine richtige Idee dazu habe ich jetzt noch nicht auf jeden Fall. Da haben wir das nächste rätselhafte Fundstück, was wir da an diesem Tag finden konnten. Oben mit einer Öse, denn hat so eine Glockenform und unten dann einen Haken. Ich weiß nicht, ob es vielleicht irgendwie von einem Gürtel stammen könnte oder so. Vielleicht hat einer von euch eine Idee oder so ein Stück schon mal gesehen. Dann schreibt es mir gerne in die Kommentare. Und falls ihr es noch nicht habt, abonniert auch gerne den Kanal und lasst ein Like für den Algorithmus da. Wir machen weiter mit dem nächsten Fund. Die nächste Chance auf was Gutes, das muss direkt unterm Stroh liegen eigentlich. Ja. Hier hat jemand seinen Löffel abgegeben. Liebe Freunde, wir haben den nächsten Fund. Er sieht rund aus. Es könnte vielleicht ein Knopf sein oder auch eine Münze. Oh, es ist eine Silbermünze. Es sind, glaube ich, wenn ich das richtig deute, 24 Einentaler aus Sachsen. Leider nicht mehr ganz so gut erhalten wie die andere Münze, aber immerhin noch eine Münze und dann noch eine Silbermünze. Knaller. Gucken wir uns auch gleich mal im Studio an. Sehr schön. Da konnten wir noch eine zweite Silbermünze an diesem Suchtag ergattern. Sie ist leider nicht mehr ganz so gut erhalten wie der Mariengroschen am Anfang. Wir gucken trotzdem drauf. Es handelt sich dabei um 24 Einentaler, also ein 24. Taler. 24 dieser Münzen hätten einen Taler ergeben aus dem Jahr 1764. Und dann drehe ich euch die Münze nochmal um. Das Wappen hinten lässt sich ein bisschen besser erkennen. Es handelt sich um eine Münze aus Sachsen, aus der albertinischen Linie. Unter Friedrich August III. Geprägt wurde sie 1763 bis 1806. Eine tolle Münze trotzdem, auch wenn sie schon ein bisschen prägeschwach ist, wie ich finde. Ja, mehr ging leider an diesem Suchtag dort nicht. Insgesamt bin ich aber aufgrund der Bedingungen dort mit diesen hohen Stoppeln, das Schwenken ist ganz schön anstrengend, doch zufrieden mit den Funden, die wir da an diesem Suchtag machen konnten. Und ich hoffe, euch hat es auch gefallen. Dann vergesst nicht, mir ein Like dazulassen. Abonniert, wie gesagt, gerne den Kanal, damit er wächst. Würde ich mich sehr darüber freuen. Hier verlinke ich euch nochmal 2 weitere Videos. Wenn ihr sie nicht kennt, schaut gerne rein. Grüße für die Unterstützung. Gehen natürlich nochmal an meinen Sponsor abenteuer-schatzsuche.de. Wir sehen uns dann bald wieder zur nächsten Folge. Auch unbedingt einschalten, da wird es wieder spannend. Also bis dann, macht's gut.